Der Freitag ist der absolute Höhepunkt der Woche und er gibt einen kleinen Vorgeschmack auf den Sommer. Wenn er denn so wird, wie wir alle hoffen. Genießen Sie es, besser wird es am Wochenende nicht. Der Freitag ist der Höhepunkt einer ohnehin frühlingshaften, manchmal sogar frühsommerlichen Woche. Den ganzen Tag ist seiter bis wolkig bei 8 bis 22 Grad. Die Nacht auf Samstag ist wechselnd bewölkt bei 8 bis 9 Grad. Der Samstag wird etwas trüber und auch kühler, es bleibt aber trocken und das das ganze Wochenende hindurch. Auch die neue Woche beginnt bei einem trockenen Sonne-Wolken-Mix und maximal 17 Grad.